Player Hacker is losing connection. Ja gut, das ist er selber die schuld. Dem Namen. Maul. Sie hat direkt Warte, rausgekickt. was? Hallo. Miau. Mega. Alles von da. Wo sind wir überhaupt? Ah, Ah, wieder shit, gleiche. shit. Gehen wir wieder. Ja. Wo? Kompass, komm Ich schon. hab dich schon Ja, verloren. Süden. Süden, Ah, Süden, genau wie vorher. Ja, ich sehe dich. Halt mal kurz an. Ja, ist gut, ist gut. Okay, ich bin jetzt dann gerade bei der Antenne und. What a breiter Arsch, ey. Jetzt. Tja, kann ich nicht dafür. Oh, die Deine sind Stimme sicher das solltest du auch ein Zweite. bisschen ändern. Ja, ist gut. Sehr schön. Ja, meinst du? Ja. Nein, die sind eh nicht das Zweite, die laufen doch Ich weiss nur nicht, sie zwei haben gerade schnell irgendwie angehalten und einander angeschaut, aber jetzt sind sie schon einander am Absäckeln, keine Ahnung. Hinter uns sind nochmal zwei, nein, sogar drei Leute. Ah, shit. Hello. Scheiße, ich kann nicht mehr reden, jetzt bin ich mir gesperrt. Schon? Ja. Zu geil. Ja gut, ich kann die natürlich global gerade muten. Ich bin ja nur nett gewesen. Ja. Ja, wahrscheinlich hat er am Behalten. Schluss das Gefühl gehabt, du hast jetzt mal einen draufgegeben, weil der dich nicht verstanden Ja, hat. genau. Ja. Laufst du mir noch nachher? Ja. Okay, weil ich denke, wir laufen jetzt gescheiter ein bisschen mehr südlich, damit wir nicht wieder müssen schwimmen. Schwimmen. Ja, vorher haben wir noch müssen schwimmen. Hast du es die Map? Ja, das Ich ist habe noch die. gar nicht geschaut. Aha, Mama, es ist die gleich wieder. Ich kann nur schnell noch schauen. Oh shit. Darum eben, möglichst schnell zum Flughafen. Ey. Vielleicht finden wir sogar noch irgendetwas Fahrzeugmäßiges oder so. Ja, das wäre gut. Hast du gesehen, Töpf oder ein Velo oder was ist das? Nein, aber das wäre geil. Aber ich sehe eins. Oder meine ich Siehst du das? was? Ja, auf der Straße, geradeaus. Ah ja, voll. Ist ein Töpf, Oh, glaube ich. perfekt, ey. Das wäre perfekt, wenn er funktioniert. Ah, schnell Doch. säckeln. Doch. Ja, easy. Fahrst du oder ich? Ich habe Ja, ja ich keine Ahnung, fahr wo durch. Ja, wir müssen eigentlich nur der Straße entlang. Ja, okay. Und dort vorne ist Spieler einer. hinten, ja. Ja, der checkt's nicht. Ah, er hat uns nicht gesehen. Ja gut, das wird sich auch nicht lohnen. Nein. Also. Let's go! Tust du Kompass, warte mal. Nein, ich kann ja selber. Ja, das ist nicht schlecht. Wir können hier einfach die Straße Wir gehen entlang. jetzt Richtung Südwest. Südwest. Ja, das ist perfekt. Shit, du bist verdammt schnell mit dem Töff. Einfach nicht kaputt machen. Das Weil. schießt schon im Fall. Ja, hast du gehört. Irgendetwas. Oder ist das der Töff? Oh nein, es sind, glaube ich, Schüsse gewesen. Kannst du auf der Karte schauen jetzt? Oh, wieder ein Töff. Ja, kann ich. Ich glaube, wir fahren jetzt immer noch südwestlich. Ja, voll. Nein, Süden, jetzt fahren wir voll Süden. Aber ja, das ist richtig so. Immer Ah, auf der gut. Straße bleiben. Also. Ja, immer auf der Straße. Ja, voll, die fahren wir jetzt nicht durch. Sehr schön. Ja, da vorne ist er schon. Ich würde sagen, wir fahren gerade ein bisschen durchs R4 durch und irgendwo ein bisschen weiter, wo wir vielleicht ein paar Da Racken oben oder ist so dieser finden. gewesen und noch der Ja, links voll. da vorne bin ich umgebracht Ja, da bin ich worden. auch gestorben, gerade da rechts. Wo bist du links gewesen? Ja, ich bin rechts Aus dem gestorben, Hack. aber ja. Ah, okay. Nein, ich bin noch innerhalb gekommen. Aber ich habe natürlich recht viel Vorsprung gehabt. Ich gehe mal da rein. Baracken brauchen wir. Ja, irgendwo da jetzt mal Feuer. Ah, shit, langsam. Alles Ja, bewegt langsam. sich, ey. Ah, shit. Wow. Gell, ist schwierig. Ja, es ist schon schwierig, vor allem wenn es sich bewegt. Yes, da Ah, da ist ein Baracke. Ja. Engine off. Get out. So. Auf, gang auf, durch. So. Ich gehe zuerst mal, gang du von vorne schauen. Ja. Ah, shit, hat noch nicht gespawnt. Fuck. Jetzt können wir warten. Ja, wir müssen weg und warten, bis die Zombies kommen. Wir können sonst mal ein bisschen sonst schauen, wenn wir schon etwas finden. Ah, die Zombies sind da. Ist gut. Ist da etwas? Nein, Hat fuck nichts, ja. Ich sehe jetzt zum ersten Mal, wie du überhaupt aussiehst. Ich habe mich gar nicht geachtet. Ah, da hat etwas gespawnt. Sehr gut. Da hat's ein. Oh. Waffe. Oh, nimmst du die? Ja, ich nehme die. Ja, Hast du auch super. eine? Was hast du? Ich auch Ah, du hast eine. auch eine, ja, perfekt. Ja, voll easy. Da ist ein Zombie, kommt auf uns zu. Da ist noch etwas am anderen. Raus, Ah, raus. mehrere. Ich geh mal Baracke schauen. Ja, ist gut. Ich gehe mal weiter zur Fabrik hin. Oh, Ja, die ist das mega sind weit volle weg. Waffen, so viel wir wollen. Okay. Ja, easy, warte, ich komme wieder zurück. Am besten. Oh shit, bist du aus gewesen? Ich, sorry. Ah, okay. Am besten nehmen wir uns einen Knarre und hauen wieder ab. Ich habe jetzt schon keine Munition bei dem fast. Scheiße. Warte mal, ich tue schnell Zombies. Ah, der nicht drauf. Stirb. Ja, ich bin's. Ja, ist Komm gut. in die Baracke rein. Besser. Nehmen wir die. 28 9 mm Schüsse. Luger. Müssen lange. 28? Ist nicht so viel. Ja. Hey. Nein, ist echt nicht viel. Ich müsste jetzt gerade wieder schießen. Ich habe zweimal 100. What the fuck? Schieß Das gerade. ist geil im Fall. Ich schieße, schieße Ja. und geschossen, geschossen. Ich schieße ein paar Mal. Oha. Ja, wir müssen da Die ist weg. hure geil, Mann. Es ist Also los. eine normale. Es ist wieder der Sturmgewehr, aber es hat so ein rundes Magazin. Okay. Weißt du, so ein rundes MG-Magazin. Bist du bereit? Shit, was ist das gewesen? Zombie? Ich bin gerade verschlagen worden. Ah, da ist der Zombie. Also ich, ah, ich darf. Hoffentlich. Irgendwo ist ein Zombie, der mich anläuft, aber ich sehe ihn nicht. Weiß egal. Oh, Shit, wir müssen mega pressieren. Was die verdammten Zombies sind blöd. Shit. Oh shit, ich bin hinten was? in. Oh. Was Da ist ist los? Ja, es ist ein Zombie da. Warte, Ah. ich fahre ein bisschen, komme Ja, wieder fahr, nach. fahr, fahr. So. Ist gut? Jetzt. Yes. Okay, also gut. Wenn Kannst du wir hier schießen? irgendwo campen? Nein, Zombie! Fuck. Okay. Schnell, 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 schnell. Bist du im Auto? Im Ja. Ah, Ja. du bist schon drin. Er schießt, irgendjemand schießt. Aber, darum hab ich Ja. gedacht, das ist schon dran. Ja, gang, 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 gang. Straße rauf, Straße. Schnell, wir müssen die Zombies weg, sonst schlagen sie uns wieder ab und dürfen. Bist du wirklich Irgendjemand im schießt. Ja, irgendjemand schießt. Hey, der Fahr, fahr, flankt fahr auf der allein. Straße. Ist das Ding kaputt? Ist Nein, nicht aber kaputt. Okay. nicht. Nein. Ja, wenn du mit der Maus bewegst, nachher bewegt Ja, es sich im jetzt Fall auch, hab's gell? grad rausgefunden. Ja, Der irgendwo schießt. ist er. Achtung, Zombie, Achtung. Wenn wir nicht sehe irgendwo aber gar anhalten, durch den Wald. Warte, ich schau schnell, wo wir ran können. Nein, fahr weiter, fahr weiter. Und dann bei der nächsten Abzweigung links. Hey, wo ist das? Gell? Ist das in einem Bug oder so, dass es einfach schießt? Der, Nonstop. es ist wie Das vor tönt dir. immer gleich, ja. Ja. Ja, easy, geh einfach bei der nächsten Abzweigung links. Darum habe ich gefragt, Jetzt bist du ist im ein anderer Dorf? Weil Schuss ich gewesen. Ja, einen ja. Schuss gehört habe, gedacht, das bist Also du. links jetzt, links, links, links. Oh shit. Boom! Lebst du? Leben wir noch? Ja, mal leben wir Ja. noch. Wir sind gerade Ey, immer aber ein bisschen. genau in der scheiß Baum. Ah, bei mir ist es nämlich schon weitergefahren. Ich bin schon 10 Meter weiter Nein, gewesen. ich bin genau in den Baum rein. Ja. Ich früher abbremsen. Ja. Ist denn alles ganz? Ja, Würde ich Wheels in der Ohr. Es schießt im Fall, es schießt. Wir fahren mit Wheels sind 20. tot. Ja, wir fahren mit 20. Ja, weißt du, das sind wir im Fall mega. Ich gehe grad ab. Ich gehe ab, das ist gefährlich. Ey. Ich glaube, wir gehen am besten jetzt von oben her. Ja, ich würde sagen, durch den Wald durch. Ein bisschen oben runter schiessen. Ja, Richtung Flughafen, oder? Ja. Genau. Also, weil da irgendjemand schießt mit mir so eine. Es klingt im Fall wie so im 300 Meter Stand. Klingt echt so. Also, es kann sogar sein, weil es ist ja eigentlich die gleiche Waffe vielleicht. Der geschossen hat, hat ja nicht einmal auf uns gezielt, glaube ich. Ich weiß Weil es die aber Schüsse gar nicht, nicht ob auf das uns. war im Fall. Wir sind mega weit weg, das ist schlecht. Schlecht. Da kannst du es schnell sehen von weitem. Also ich sehe mal Zombies. Ich glaube, da ist zwar gar nichts im Fall. Nein. Mal, da nein. sind mega viele Gebäude, mal, da findet man schon Sicher? was im Fall. Ja. Was ist das? Ah, ein Töff, dort ist noch ein Töff, das können wir auch machen. Den zweiten Töff holen. Also den nächsten Töff holen halt. Ist dort ein Spieler? Rechts im Wald reingelaufen. Ja, dort ist ein Spieler. Läuft über die Straße. Ja, gesehen. Ja, warte, ich laufe noch ein bisschen weiter, das ist noch zu gefährlich. Nein, das ist ein Zombie. Nein, es war ein Spieler gewesen im Fall. Ohne Scheiß. Ja, den holen wir jetzt. Gehst du vor dem Hangar, ich hinter ihm? Warte, ich schau mal. Ist ein Zombie bei mir gerade? Nein. Ich laufe mal. Ich gehe mal in Hang in dein Ding rein, vielleicht finde ich da gerade etwas Cooles. Nein, das ist nützlich. Ich muss jetzt etwas trinken. Ja, Munition. Jetzt ja, da bei diesen Baracken. Okay. Ich schaue mal ganz heimlich raus mal. Oh, Zombie. Ich sehe ihn nicht mehr. Ich sehe dich vorne dran. Ist jetzt kommt ein Zombie auf dich jetzt? Ja, genau. Nein, das komm. bin ich. Ja, okay. Zombie-Problem. Ja. Okay, Essen gefunden, nehme ich schnell. Okay, warte, den laufe ich nicht gerade da rein, weil... Ah shit, da bist du. Ja. Ich kann nicht wollen Zombie auf dich locken, aber ich bin Ah. genau ins gleiche Häuschen fast. Also da vorne irgendwo habe ich noch einen gesehen im Fall. Da war er irgendwo gewesen. Ich habe einfach einen Zombie gesehen, der anlaufen. Ich laufe einfach die Häuschen rundum, vielleicht sehe Da ich jetzt wieder Baracken für Waffen. Hat's Baracken? Ah, da Ja. hat's eine, voll, ja. Genau, es sind zwei. Ah ja. Du musst aufpassen, vielleicht ist er ja ein drin. Ja, nein, er ist hin und her gesäckelt. Ich glaube nicht rein. Oh, Aber da sind Türen sind Zombies offen. gestorben. Ah, Panzerfaust. Ohne Scheiß. Oh, Spieler! Tot. Yes. Ist er tot? Ja. Holy shit. Und du lebst noch? Ja, ich brauche eine Bandage, unbedingt. Ja, hast du eine? Nein. Huh. Warte, Er ist aufs Mal aufgetaucht vor mir. warte, ich habe eine. Und ich Da habe ist sie ein am Bein gebrochen. Boden, am Boden, am Boden. Oh shit. Das ist schlecht. Oh, mein Herz. Shit. Wo habe ich gut reagiert? Scheiße, vielleicht der der. Holy shit, was ist jetzt das gewesen? Hey? Fuck, wo ist die Bandage? Ich habe ihn verloren. Doch, ich kann sie aufnehmen. Nein, ich kann sie nicht aufnehmen. Shit, ich habe einen Panzerfaust gefunden, aber ich kann sie nicht aufnehmen. Eine Bandage ist da, gerade da, gerade da, gerade da. Da ist sie hinter dir. Noch ein bisschen da. Ja, gesehen. Okay. Ey, Ah, shit, ey, mein Herz. Oh shit. Hey, der ist aufs Mal aufgetaucht. Ja, logisch. Ich hab dir ja noch gesagt, pass auf. Ja. Oh, fuck, ey. Ja. Was nicht gedacht, ey. Oh, zum Glück. Zum Glück. So, jetzt Morphium, unbedingt. Ja. Also, eben, wenn wir Glück haben, ja. Aber es könnte Ja, ich recht habe keine andere schwierig Wahl, als hier warten. Ja. Ich kann suchen, schauen, ob ich ein Dings Tent finde. Oh, da habe ich noch mehr Munition. Fuck. Oh, ohnmächtig. Ich muss schnell schießen, dann kommt ein Dings. Kommt ein Zombie. Alter, ey, hab ich mich jetzt erschrocken, Mann. Da hat's ein G17. Hä? Mein Spieler läuft von allein. So wieder. Schlecht. Ah, jetzt habe ich alle Zombies angelockt. Shit. Ich muss schiessen. Also ich suche mal nach etwas Medical Tent finden. Unbedingt, hey. Und trinken. Ja. Kannst du vielleicht einfach. Hast du genug Munition zum Zombies vertreiben? Ja, das geht jetzt noch. Geht schon. Okay. Da hat's mega viel Baracken, Mann. Ey. Essen, trinken. Warte, abhauen, abhauen. Ah, shit, der hat mich fast verrutscht. Was ist das? Magazin. Mann, ich finde schon wieder Panzerfüste. Ey. Ich will eine aufnehmen. Aber es geht irgendwie nicht. Ah doch, jetzt ist es gegangen. Yes! Voll geil, Mann. Ich hatte sogar noch eine zweite. Bist wieder weg? Ja, nein. Eigentlich. Oh. Ist ein Stirb Spieler einfach gewesen, nicht, der hey, geredet weil hat? sonst kann ich mich auch gerade umbringen. Ja. Also jetzt einfach, das ist Zombie Mania hier im Fall, ey. Das ist mega viel von denen. Also ich jetzt einfach. Okay. Das ist so unerwartet gekommen. Ich habe vorher reingeschaut, habe niemand gesehen. Oh, Bandagen, die nehme ich Und auch. er hat den ersten Schuss abgegeben. Hat's nicht Okay, geschafft. Krass. Da ist noch die Tür zu. Oh, Pistole, Pistole, Pistole. Yes. Schuss bei mir. Ja, bei mir bin ich gewesen. Ah, du bist okay. Also ich bin nicht so nah bei dir eigentlich, schon komischerweise. Aber es tönt, als wär's gerade neben dem Haus. Ja, das ist, glaub, das, was uns vorher recht verwirrt hat. Hey. Oh Ist shit, wieder, ich oder? muss meine andere. Ja. Ah, ich werde mega belagert von den Zombies. Tönt schon. Fuck! Ja, es ist mega schiss, dass du musst warten. Also raus gehe ich jetzt da nicht mehr. Ja. Kannst auch nicht wirklich, musst einfach, müsstest kriechen. So, jetzt gerade ein bisschen. Ah, bis jetzt finde ich nichts, ey. Schaffen wir schon. Ja. Ah. Nein, Bitte, bitte, kein EpiPen. Morphin, sehr geil. Yes! Der Yes. beste Trinken ist auch. Wow. Ja, habe ich auch. Oh Gott. Bandage habe ich auch. Ich bin wieder back. Ja, warte, zuerst muss ich aber noch zurückkommen. Ah shit, ey. Ah, die Dings EpiPen sehen ja genau gleich aus wie. Manchmal genau gleich aus beim Morphin und ich so, nein, Fast, bitte ja. nicht, bitte nicht. So, was meinst du, wie lange überleben wir noch? Ich verrate es natürlich nicht, weil das siehst du in der nächsten Episode. Bis dann und merci fürs Zuschauen. Brauche ich jetzt noch einen EpiPen auch noch? Ey. Open Door. Schaffe ich es jetzt? Ja. Ich glaube, da jetzt im Fall nicht. Komm, mach. Ich glaube, da jetzt gar nicht. Da jetzt etwas. Für ein Auto, Schon? glaube ich. Jetzt nicht mehr. Okay, Ich war etwa wieder weg gewesen. Das Velo. Doch. Da ist gerade eins angefahren. Fuck, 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 fuck. Ohne Scheiß. Ja. Deine Chance.